das Thema. Also Führer ja, sind geboren oder sie werden hier gemacht. Das ist das Thema. Wenn wir über Führer sprechen, dann natürlich haben wir nicht im Kopf sowas, was wir hier auf dem Foto sahen. Man spricht auch nicht gerne über solche Menschen, natürlich. Aber Führer sind die Menschen, die andere Menschen führen. Oder vielleicht ein Institut oder vielleicht eine Nation oder eine Partei. Führer. Sie zeigen uns ja den Weg. Sie sind immer und meistens sehr eigentlich kräftig, mächtig. Nicht immer, aber meistens. Und es gibt zahlreiche Menschen, die hinterhergehen wollen. Also solche Führer meine ich. Die Führer sind eigentlich Idole. Die Führer sind eigentlich positiv, kreativ. Sie arbeiten auch härter als die anderen, als die normalen Menschen natürlich. Also Freunde, Sie können schon damit beginnen. Wer ist ein Führer? Und dann auch natürlich Ihre Meinung dazu. Sie werden gemacht oder Sie sind geboren. Ja, bitte. Ja, sehr gerne. Guten Tag alle. Heute ist special über das Thema Führung und Führungskraft. Führung ist die Kunst, eine Gruppe von Menschen zu motivieren, auf ein gemeinsames Ziel hinzuarbeiten. Es gibt viele Eigenschaften eines guten Führers, aber ich erwähne einige. Diese sind Fähigkeit zu delegieren, Kommunikation, Selbstbewusstsein, Gratitude, Elite lernen, Einfluss, Mut und Respekt. Nach mir, eine Person kann nicht Führungsqualitäten geboren werden. Oder Führer werden nicht geboren. Eine Person kann sich mit Führungsqualitäten ausbilden, da Führung eine Reihe von Fähigkeiten ist. Das kann durch alltägliches Üben, Training, Beobachten und Erleben über einen bestimmten Zeitraum gelernt werden. Es ist ein lebenslanger Prozess für eine Person, die ein guter Führer sein will. Sehr schön. Ja, natürlich. Es gibt bestimmte Qualitäten, die man haben muss. Natürlich. Und einige sind ja so selbstverständlich und für alle gleich und andere vielleicht unterschiedlich. Aber es gibt doch bestimmte Qualitäten. Wenn man diese Qualitäten hat, dann kann man als Führer bezeichnet werden. Da haben Sie recht. Natürlich. Ja, noch jemand bitte? Ja, sehr gerne bitte. Führung ist die Kunst, eine Gruppe von Menschen zu motivieren und auf ein gemeinsames Ziel hinzuarbeiten. Eine Führungskraft inspiriert andere zu handeln und lenkt gleichzeitig die Art und Weise, wie sie handelt. Ich glaube, dass Führungsqualitäten gelernt und gelernt werden können. Führungskräfte sind keine besondere Art von Menschen. Sie werden nicht zum Führen geboren, sondern zum Führen vorbereitet. Jeder Mensch verfügt über grundlegende Führungsfähigkeiten, aber vielleicht nicht aber spezifische Fähigkeiten, die für die Leitung einer bestimmten Gruppe, Abteilung eines Bereiches, einer Organisation, eines Unternehmens oder einer Branche erforderlich sind. Führungsfähigkeiten und Stelle werden unter dem Tag einer Kultur erlernt und der Lernprozess beginnt. Wenn Kinder aufwachsen in einer Familie, sind der Vater oder die Mutter die Führungskraft. Kinder lernen die grundlegenden Fähigkeiten der Führung von ihren Eltern und bauen ihr Führungsstil auf, wenn sie ihre eigenen Family-Einheiten bilden. Ich lerne gerne durch die Beobachtung von Family, Freunden und Mitarbeitern. Das ist alles. Sehr schön. Also
Diese Menschen leiten die anderen natürlich. Sie haben bestimmte Qualitäten und einige von ihnen könnten vielleicht gute Kommunikation oder ja, viele andere natürlich auch. Sie sind höflich, sie können die Menschen verbinden, sie sind positiv, sie helfen sehr gerne. Und dann die anderen denken auch. Die Führer denken eigentlich nicht an sich selbst. Sie denken an Masse, sie denken an Region oder Nation oder über vielleicht an die Welt. Deshalb werden sie als positiv angesehen. Ansonsten, alle sind Führer, alle machen für sich selbst, aber die Führer machen für andere normalerweise. Ja. Und sie haben eigentlich ein großes Ziel. Wir alle haben unsere kleinen Ziele, aber Führer haben ein großes Ziel. Und die anderen kommen auch dann gerne mit. Wenn wir wissen, dass diese Person ist gut für die Nation, diese Person macht für unsere Rasse, macht für unsere Nation, dann machen wir auch mit. Heutzutage auch eigentlich. Es gibt viele Menschen, die also unheimlich viel Geld haben. Aber wenn sie einmal sie vielleicht motivieren, wenn sie sagen, dass sie Geld brauchen, aber etwas Positives haben sie im Kopf, dann gibt man einfach Geld. Sie eigentlich geben auch gerne, wenn sie Führer sind, wenn sie positiv handeln und wenn man vielleicht ihnen glaubt. Also das ist eigentlich die Macht, die Kraft des Führers, die Kraft der Positivität, die Kraft eigentlich von diesen Qualitäten. Ja, wer ist jetzt next? Ja, Kshitish. Okay. Guten Tag, zusammen. Heute möchte ich kann man Führung lernen. Heute Thema ist etwas Besonderes und einzigartig. Es gibt zwei Begriffe in diesem Thema. Einer ist Führer und der andere ist Führung. Und es ist hat auch eine andere Bedeutung. Führer ist Person und Führung ist Prozess. Führung ist also sehr weites Gebiet, aber der Mensch kann lernen, bei Führung dreht sich alles Vision und Verantwortung, nicht Macht. Dann folgt eine große Anzahl von Menschen, ihm oder ihr. Das war alles. Sehr gut. Also die Führer haben eigentlich eine Vision. Normalerweise sind die normalen Menschen und sie sehen, zum Beispiel wir denken vielleicht maximal an nächstes Jahr. Meisten von uns haben auch keine Ahnung, was sie nach 5 Jahren machen werden. Und einige sind vielleicht schon so weit gekommen und sie wissen schon, sie nach 20 Jahren machen werden. Die Führer sehen eigentlich alles im Voraus. Sie sehen alles konkret und dann haben sie ein richtiges vielleicht Ziel im Kopf. Und demgemäß werden sie auch geführt. Sie werden von Vision geführt. Sie handeln dann. Die Taten kommen dann hinterher. Aber Vision kommt zuerst. Alle haben eigentlich nicht eine Vision. Ja. Ja, Freunde, sagen Sie einen nach dem anderen. Ich nehme einfach ein Thema und dann sind Sie dran. Bitte. Ja. Okay, so heute, das ist ein interessantes Thema und ich heiße Anjali. Okay, so Führung, in meiner Meinung, Führung kann nicht gelernt werden, aber kann gelernt werden. Okay. Vielleicht Leute lernen mit dem Erfahrungen oder viele Leute haben Reflexionen und sie lernen Führung. Ich gebe eine persönliche Erfahrungen und für mich
er ist einen Führung. Okay, er denkt über alle. Ich habe meine Ausbildung aus BHU University gemacht und wir haben Essen in Kantine gegessen und jederzeit wir sagten, Essen ist nicht gut oder Speisekarte ist nicht gut, dass wir könnten besser machen. Aber nie hat Idee, was wir sollen machen. Dann mein Mitschüler heißt Amit, übernimmt das und täglich er entscheidet die Menü oder Speisekarte mit den Mitschülern und danach wir haben sehr leckeres Essen. So für mich, er ist eine Führung. Ich denke, er denkt über alle. Okay. Heutzutage sehe ich, dass viele Schulen und Universitäten haben Ausbildung über das Subjekt weiter. Aber für mich, ich denke, braucht man vielleicht Mut, Disziplin, Lust, positive Gedanken, Selbstmotivieren, Neugieriges und manchmal braucht auch aggressive Natur. Das was alles, das ich sagen möchte. Danke. Ja schon, das ist wunderbar. Ein sehr praktisches Beispiel, das man ja miterlebt hat. Jetzt. Ja schon, das klingt wirklich super. Wir kritisieren, wir beklagen, wir sagen, das nichts ist hier gut. Ich bin nicht also für das Land oder für die Leute. Wir kritisieren im Alltag. Aber dann wir zeigen nicht eigentlich, was gemacht werden könnte. Hier in diesem Beispiel, diese Person kam vor und dann, man muss ja wagen, Mut haben und Mühe geben. Eine Lösung. Dann werden wir auch dann, also wir werden dann für positiv gehalten. Wir werden dann automatisch eigentlich. Es gibt Menschen, also die Führer sagen nicht, dass ich bin Führer. Sie handeln eigentlich. Sie arbeiten und die anderen sehen sie und dann machen automatisch mit. Und dann werden sie Führer. Automatisch. Am Anfang sind sie vielleicht allein, aber im Laufe der Zeit, sie sehen, oh, es gibt hunderte Menschen, tausende Menschen, Millionen kommen dann hinterher. So wird eigentlich alles dann geändert. Also das liegt eigentlich drin. Man gibt Mühe. Zubair ist da. Ja, hallo Zubair und Shubham. Zubair will vielleicht was sagen. Gerne. Und dann Shubham. Zubair, ich sehe Ihre Hand hoch. Wollen Sie was sagen? Okay, Shubham, du bist dann dran. Ja. Werden Führer geboren und gemacht. In der Geschichte haben viele Führer wie Mahatma Gandhi, Nelson Mandela und Alexander gesehen. Wurden sie gemacht oder war es in der DNA? Ja, ich würde sagen, sie haben durch ihre Umstände und Erfahrungen Führungsqualitäten erworben. Führer werden gemacht. Führung ist eine Erfahrung, die uns darauf vorbereitet, mit Erfolgen und Misserfolgen umzugehen. Führung wird oft mit Management verwechselt. Führung ist eine Fähigkeit und benötigt keinen Titel. Es ist nicht an ein Organigramm gebunden. Wir können Führungsqualitäten bei Kindern von früher Kindheit an entwickeln. Es beginnt damit, Kindern Gedanken und Meinungsfreiheit zu geben, bei denen die Fähigkeit des Gehirns verbessert wird, über Grenzen hinweg zu denken. Es hilft ihnen auch zu verlernen, zu innovieren und sich zu verändern. Das war alles. Ja schon, also ein richtiges Beispiel haben Sie gegeben. Diese Menschen haben wirklich etwas Großartiges gemacht. Sie machen eine tolle Führung. Rinko hat gesagt. Ja, Rinko, vielen lieben Dank.
Ich kann noch sehr gut sprechen. Darf ich auch hören? Nein, nein, natürlich. Wir also geben Sie Thema vorher. Ja, wenn Sie Thema vorher brauchen, dann schreiben Sie mir einfach oder schicken Sie Ihre Nummer. Ich kann diese Nummer auch dann in die Gruppe hinzufügen. Bitte, meine Nummer können Sie notieren. Ich habe gerade Ihre Nachricht gesehen. Und Sie können auch etwas jetzt sprechen. Das ist kein Problem. Diese Gruppe ist informell eigentlich, nicht eine formelle Gruppe. Einfach kann man hier auch etwas sagen. Sind Sie da? Oder vielleicht? Ja, ich bin hier, aber ich kann nicht sehr viel sprechen. Kein Problem. Vielleicht morgen probiere ich. Okay. Ja, aber Sie können sich mindestens vorstellen, na? Das wäre sehr toll. Ja, ich bin Rinku Sukhmani und komme aus von Kota, Rajasthan. Und ich habe schon B1 gemacht, aber ich bin nicht sicher, dass ich gut sprechen kann. Deswegen, ich möchte nur hören und vielleicht nach ein paar Tagen ich werde... Ja, sehr gerne. Herzlich willkommen. Also, Sie gehören auch jetzt der Gruppe, natürlich. Und bitte schicken Sie ein SMS, dann bekommen Sie Ihre Nummer und dann bekommen Sie jeden Tag das Thema im Voraus. Okay. Ja, vielen Dank. Bitte schon. Okay, nächste Person bitte. Einfach. Ja, darf ich? Ja. Gerne. Okay. So, meiner Meinung nach, Führungskraft haben ist wie eine süße oder melodische Stimme zu haben. Eine melodische Stimme bekommt man als Geschenk von Gott. Gleichweise ist Führungskraft. Führungskraft ist eine Eigenschaft, die man als Geschenk bekommt. Obwohl kann man führen lernen, viele unterschiedliche Kurse auch besuchen, aber diese Eigenschaft Kurse zu besuchen, diese Eigenschaft zu verbessern, aber es wird nie gleich wie eine Person, die mit Führungskraft von Geburt begabt ist. Zum Beispiel in Büros sehen wir manchmal, dass eine weniger erfahrene Person, die ihr Team gut leiten kann, und natürlich hat auch Fachkenntnisse und er ist früher befördert als ihre Mitarbeiter. So das ist wegen seiner guten Führungskraft. Führungskraft braucht man sowohl in berufliches Leben als auch in persönliches. Beruflich wie in Schule, Firmen und so weiter und persönlich in Familie oder mit Verwandten, Freunden. Im persönlichen Leben habe ich gesehen, dass die Leute mit starker Führungskraft spielen eine wesentliche Rolle in Familienveranstaltungen. Sie organisieren Ereignisse und führen alle Mitglieder. Wichtig ist, dass die Menschen, die anderen leiten, sollen auch Rücksicht auf ihnen nehmen und versuchen, zusammen ein Ziel zu erreichen. Das ist alles. Sehr schön. Wirklich. Also, ich bin auch ja einverstanden. Die Führungsqualität bekommt man ja auch von Geburt an. Also die Menschen sind ja damit geboren eigentlich, aber man kann auch trainieren. Ich habe auch davon viel gehört. Es gab Menschen, die früher eigentlich nicht Bescheid wussten, was sie machen sollten, aber sie wurden trainiert, sie haben sich trainiert. Andere können sie eigentlich nicht so trainieren, sie müssen sich selbst. Aber in meisten Fällen, die Qualitäten sind da drin schon. Und Sie können sie noch besser vielleicht verfeinern. Sie können vielleicht die Qualitäten verschönern, verbessern, aber die Qualitäten sind schon da. Egal, ob Sie also im Zentrum sind, im Zentrum stehen oder eine Seite. Aber wenn Sie diese Qualitäten haben, dann ist es egal eigentlich, in welchem Bereich Sie sind. Also, Sie sind tätig vielleicht als Lehrer oder als Politiker oder als Philosoph. Wenn Sie richtig an etwas arbeiten, irgendwann kommen Sie automatisch ins Zentrum. Das bedeutet nicht, dass Sie kommen, aber Sie sind immer noch da. Aber die Menschen kommen dorthin und automatisch, Sie sind dann im Zentrum. Diese Qualitäten, aber richtige Arbeit,
Disziplin natürlich, man gibt Mühe und automatisch wird das im Laufe der Zeit geschafft. Sie haben ja recht. Gut. Nächste Person bitte. So bekommen dann alle Chance. Yes. Ja. Bitte schon. Guten Tag, alle. Wichtiges in meiner Seelenpraxis speaking. Jeder verfügt über grundlegende Führungsqualitäten. Verfügt sind jedoch möglicherweise nicht über bestimmte Fähigkeiten, die für die Leitung einer bestimmten Gruppe, Abteilung, Organisation eines Unternehmens oder einer Sache erforderlich sind. Die Weltgeschichte zeigt viele Beispiele für Führungskraft und Führungsqualitäten und Stile in Zivilisationen sowie den Erfolg und Misserfolg vereinzelter Dinge Führungsstile, die 7 Weltwunder, zum Beispiel Taj Mahal in Indien, sind ein gutes Beispiel für eine erfolgreiche Führung im Projektmanagement, da diese Führungskräfte über Jahrzehnte Tausende von Arbeiten führen konnten, die Projekte abzuschließen, die Welt immer noch bewundert. Die Geschichte sieht auf, dass Führungsqualitäten gelernt werden können. In einer Familie sind Vater und Mutter Eltern Führer. Die Kinder lernen die grundlegenden Fähigkeiten der Führung von ihren Eltern und entwickeln ihren Führungsstil. Wenn sie ihre eigenen Familieneinheiten bilden. Ich lehre gern durch Beobachtung von Familie, Freunden und Kollegen. Der erste Schritt, eine erfolgreiche Führungskraft zu werden, besteht darin, zu erkennen, dass Führungsqualitäten und Stile vor dem Eintritt in eine Organisation erlernt werden sollten. Wie bereiten Sie sich darauf vor? Das ist alles. Alles klar. Also wenn Sie über eine Organisation sprechen, dann ja glauben wir auch einfach, die alle großen Organisationen werden eigentlich richtigerweise geführt. Nur dann existieren sie lange. Ansonsten, wenn Ihr Papa vielleicht großer Führer gewesen sind, aber wenn Sie das übernehmen, dann geht die Organisation runter. In einigen Tagen sinkt alles. Ja, alles geht weg. Aber alle diese Organisationen, meiner Meinung nach, werden richtigerweise von Führer geführt. Nur dann, also diese Organisation bedeutet tausende Menschen, Millionen Menschen arbeiten manchmal. Und jemand ist eigentlich Kraft. Und zum Beispiel hier in diesem Foto, ein Mensch ist im Zentrum. Und diese Führer haben Ideen, sie haben Vision. Sie arbeiten nicht vielleicht hart, sie aber arbeiten natürlich, ständig.
sie arbeiten, aber nicht nur arbeiten, sie lassen anderen arbeiten. Sie geben die Ideen, sie also sagen, wie das gemacht werden sollte. Und wird dann Großartiges geschafft. Sie sind aber dann immer da. Sie können nicht da sein für einige Zeit. Sie bleiben nur dort. Die Menschen glauben, dass jemand ist da, wenn wir also Probleme haben, dann hat er schon Idee. So wird das eigentlich geführt. Praktisch. Immer da. Er oder sie steht immer zur Verfügung. Ja, Shubham, bitte. Ja, hallo, guten Morgen zusammen. Heutiges Thema ist Führer. Ist ein Führer geboren oder Führerkraft geboren oder soll man Führer die Tugenden des Führers lernen? Meiner Meinung nach in der Laufe der Zeit im Laufe des Lebensspieles lernen wir alles und alles will nicht gelernt sein. Es bedeutet lernen wir das Leben, im Leben lernen wir alles und das Lernenprozess, das dauernde Lernenprozess dauert lebenslang und in dem gibt es zu viele Bereiche und in jedem Bereich gibt es ein Hauptperson oder die immer von anderen beobachtet werden, die immer von anderen geliebt werden und davon bekommen wir eine Hauptperson, der sich als Führer benennt. Und ein Führer benimmt sich also, er immer recht hätte und er immer recht hätte und er benimmt sich als ob er alles in der richtigen Reihe oder in der guten Richtung macht. Und ein Führer kann ein Vorbild für die Gesellschaft oder für die Familie sein. In jedem Bereich gibt es einen richtigen Führer, wie zum Beispiel, zurzeit sind wir in unserem Haus gibt es eine Hauptperson. Sei es unsere Mutter oder unser Vater. Aber gibt es einen richtigen Person oder eine Hauptperson? In jedem Bereich gibt es einen Hauptperson. Wie zum Beispiel im Geschäftsraum gibt es einen Geschäftsführer, beispielsweise Betriebswirtschaftsmanagement wird es sehr bekannt und im Reisebereich gibt es Reiseführer, Tourismusbereich gibt es Tourismusführer und in jedem College ein Hauptleiter. Hauptleiter ist auch ein Führer des Colleges oder die solche Institutions oder dann Institutsführer haben wir. Aber die Führercharakter ist ein Tugend. Nicht alle haben solche Tugend nicht von Anfang, aber im Laufe der Zeit lernen wir oder entwickeln wir solche Tugenden, Führercharakter. Und ein guter Führer macht immer gute Aufklärung oder Reformen in die Gesellschaft, damit die benefitieren können. Ein richtiger Führer macht so das, was die anderen beeinflusst werden. Und wenn gibt es einen Führer, dann natürlich gibt es ein Böse auch. Wenn es die oder die Probleme. Was ist Unterschied zwischen einem gemeinsamen oder Kindermenschen oder und mit dem richtigen Führer, dass nur gibt es nur einen bestimmten Unterschied, das Führer macht immer etwas. Das ist das Unterschied. Er ist immer konstant, er gibt seine konstante Mühe an so etwas zu erledigen, deshalb wird er Führer. Und die anderen denken, dass ich kann das nicht schaffen oder es ist nicht meine Tasse. Und Führerkraft bedeutet, es gibt zu viele Tugenden, wie zum Beispiel Führer so richtiger Mut haben und
das spirituell ist gut gesagt und der Respekt für die anderen und ein bestimmtes Ziel des Führers soll immer das sein, die anderen zu helfen, nicht nur eigene Ruf zu schreiben, sondern anderen zu helfen und anderen zu respektieren und anderen zu beeinflussen. Dann wird er ein richtiger Einflusser oder ein Führer. Und es gibt zu viele Fähigkeiten, wie zum Beispiel, aber die alle Fähigkeiten im Bereich gibt es einen richtigen Führer und in Bereich gibt es zu viele Fähigkeiten, wie zum Beispiel im Sprachbereich oder die Person, die eine Institution führt, dann muss er in der Kommunikation fließend sein. Dann wird alles gut. Dann soll die anderen immer dankbar danke sagen. Dann denken anderen, dass ist gut, hat sehr gute Manieren, ist sehr gut maniert. Deswegen wird immer beliebt von den anderen und anderen sagen, dass ist der richtige Mann, auf den wir völligerweise vertrauen können. Dann das Person wird beliebt und fühlt sich selbst, dass viele Kräfte hat und Mächte hat und benimmt sowas, deshalb wird Führer. Und Führungskräfte prägen unsere Nation auch und die Gesellschaft, Gemeinschaft und Organisation. Sehr schön, ja, wunderbar. Also natürlich, wir alle machen etwas, aber wir sind nicht noch Führer oder vielleicht schon. Aber du hast Shubham recht. Etwas fehlt, ist vielleicht Einstellung. Wir sind alle auch aktiv. Aber wenn wir nur sagen oder handeln wir auch. Ein Führer nicht nur sagt, die oder der handelt auch. Und Ständigkeit, sie haben recht. Die anderen beobachten uns immer. Wir beobachten auch tausende Menschen. Und wir sehen, wie jemand macht. Und wenn jemand immer wieder, also tätig ist, ständig an etwas arbeitet, dann wollen wir auch vielleicht irgendwann mitmachen. Und automatisch wird das vergrößert. Automatisch wird das irgendwann ja eine Realität, was der Führer vielleicht im Kopf hatte. Also Vision, tätig sein, motiviert, hoch motiviert sein, eine Antwort haben von also Problemen, Lösungen. Er denkt an Lösungen, natürlich. Und dann, Yuvraj ist dran. Bitte, Yuvraj. Yes, sir. Hallo alle, heutiges Thema ist Führung. Wir wissen, dass niemand aus Führung geboren ist. Wenn man richtig lernen, dann bekommt selbst aus Führung. Zum Beispiel, wenn man klein ist, dass geht Center-Schule und Schule, in Schule bekommt gute Note und nach der Schule bekommt eine gute Arbeit und nach der bekommen Arbeit seiner Chef findet, dass sehr gut ist. Das macht die Schule Anführung und wenn wir von Schule sprechen, dann wir finden diese Situation. In Schule ein Kind, das gut lesen kann, wer auf einem Klassenmonitor beobachtet. Es ist auch ein Beispiel von Führung. Niemand sind als Führungskraft geboren. Aber wenn wir sagen über Vergangenheit, man kann auch sagen Gottzeit. Rund vor tausenden Jahren, wenn wir hören über diese Zeit, dann wir sagen, ja, man als Führungskraft geboren. First born in Indian und im Indian mein Labeling Führungsperson ist Bhagat Singh. Hier gibt es viele Führungspersonen, zum Beispiel Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru und so. Wenn man machte gute Kommunikation mit den Leuten oder mit Kollegen, dann es zeigt, dass man führen kann. Das ist alles.
Sehr gut. Also das ist ja, das klingt wirklich so interessant und auch richtig, dass wir alle waren irgendwann sehr klein, Kinder. Und als Kind ist man nicht Führer. Wir sind ganz normale Menschen. Aber die Menschen beobachten uns von der Kindheit und was wir machen, was wir lernen, welche Menschen uns, also um uns herum sind, das alles beeinflusst. Was wir lesen, was für eine Bücher, welchen Freundkreis haben wir. Wir entwickeln uns hier. Und dann irgendwann, demgemäß werden wir auch groß und großartig. Führer auch vielleicht. Okay, cool. Sehr gut. Ja, Kshitiz ist da jetzt vielleicht? Schon gesprochen, oder? Zubair auch? Ja. Okay, also einige Hände sehe ich hier. Okay, noch jemand will dazu was sagen? Hallo Sir. Ja, bitte, Sonu. Ja, das heutige Thema ist sehr interessant. Ich finde, dass Kinder die Führung Fähigkeit in die Schule, Freundschaft, Gruppe und gute Ausgebung lernen. Man braucht Führung lernen, geduldig zuhören, Maßnahmen ergreifen und verlagert sein, verantwortlich sein, aktiv und gut lernen braucht. Wenn man eine Führung werden, dann braucht man sehr viele Fähigkeiten. Wir haben schon in der Schule Monitor geworden ist, da wir lernen, wie handelt die Klasse. Für Führung lernen und werden man eine gute Sprecher sein. Ich denke, dass Führung zu lernen braucht man gute Lehrer, Eltern und Freundschaftsgruppe und alle sind verantwortlich für diese. Wir bemerken, dass manche Führer aus ihrer Schule, Universität zu führen anfangen. Zum Beispiel Mahatma Gandhi war in Südafrika und bekam er eine Chance gegen die Großbritannien-Regierung zu kämpfen und da bekam eine Chance und dann eine gute Führung werden. Dann kam in Indien und bekannt geworden. Das ist alles. Sehr gut. Ja. Sehr toll. Sehr gut. Ich habe ja was gehört. Jetzt Arya sagt auch noch was dazu. Ja, bitte. Arya, du sagst auch was? Ja, bitte. Kein Problem. Bitte. In meiner Meinung, man kann Führung lernen. Führer werden nicht geboren. Wenn eine Person den Wunsch und die Willenskraft hat, kann sie ein effektiver Führer werden. Gute Führungskraft entwickelt sich durch einen nie endenden Prozess des Selbststudiums, der Ausbildung
Sprechen und die Organisation auf eine Weise lenkt. Dieses Gehärte macht. Führungskräfte führen diesen Prozess durch, indem sie ihre Führungsattribute wie Überzeugungen, Werte, Ethik, Charakter, Vision und Fähigkeit denken. Denken wir auch zuerst an berühmte Personen, zum Beispiel Barack Obama, Subhash Chandra Bose, Mahatma Gandhi und wir sollen nicht vergessen Adolf Hitler. So das ist nicht geboren, dieser Personen sind Führungslernen in dieser Welt. Dankeschön. Sehr schön. Also das ist wirklich toll zu hören, dass diese Führungskraft ist nicht geboren. Dann kann man auch später entwickeln. Wenn das nur geboren gewesen wäre, dann hätten wir vielleicht keine Chance gehabt. Dann mussten wir aufgeben. Oh, wir haben jetzt keine Chance, weil wir sind ja ganz normal geboren. Aber Gott sei Dank, das kann man hier entwickeln. Und dann haben wir auch unsere Chance. Irgendwann, wenn wir tätig sind, wenn wir sowas planen, dann schon. Ja, Ankush. Okay, ich sehe hier, Arya, dein Hand ist hoch. Ist das? Ja, bitte. Zuerst Arya, dann Ankush. Hallo Leute, heutiges Thema ist Führungslernen oder Führungsgebaren. Eigentlich jeder wird mit Führungsqualitäten geboren, aber einer, der trainiert ist und an seiner Qualität arbeitet, wird als Trainer liegen. Meiner Meinung nach werden Führungskräfte nicht geboren, wir werden mit Führungsqualitäten geboren. Aber diese Fähigkeit zu maskieren Führungskräfte gemacht hat, denn ihre Handlung andere dazu inspirieren, mehr zu träumen, mehr zu lernen, mehr zu tun und mehr zu reden, sind sie fahren. Das ist das. Danke. Sehr schön. Also, wenn wir von etwas träumen, ein Ziel haben, dann werden vielleicht die Träume irgendwann wahr. Ja, Ankush, jetzt bist du dran. Bitte. Ja, guten Tag alle. Ja. Führung ist wichtiger oder für Karriere und einiges Ziel. Ja, ich meine, dass ohne Führung man nicht effizient arbeiten kann. Ja. Und wir können mit Führung unser Ziel erreichen. Und Führer ist ihre Fähigkeit sehr spaßig. Und sie sollen jeden Tag seine Kenntnisse erwachsen. Ja. Und sie müssen jeden Tag übersehen und die Aufgabe flüssig arbeiten. Führer sind auch ein Motivationssprecher. Sie sollen auch ihre Mitarbeiter über Projekte, über die Aufgabe betreuen. Und unser Heimatland gibt es so viele Leute, zum Beispiel Mahatma Gandhi ist ein großer Führer. Und sie haben so viele gute Eigenschaften, zum Beispiel Geduld und auch Toleranz. Und ja, das ist alles für uns. Alles klar, richtig. Diese Kraft hat nicht jeder, aber können noch trainiert werden. Das ist wirklich sehr toll daran. Cool. Noch jemand bitte? Diese Qualitäten müssen wir irgendwann ja haben. Dann schaffen wir. Ich denke, wir haben schon, Freunde, gut gesprochen. Hier ist also die Plattform für uns alle und alle bekommen eine Chance, ein nach dem anderen. Also Sie sollten im Voraus was planen und vielleicht auch 2 Minuten oder vielleicht nur 30 Sekunden. Das ist hier egal. Aber jeden Tag sollten wir etwas versuchen, wagen und dann werden wir auch irgendwann Führer. Ja, natürlich, positive Sinne.
Vielen lieben Dank, Freunde. Ich freue mich, dass Sie immer, also noch und noch motiviert werden. Dankeschön und bis morgen. Auf Wiedersehen. Wiedersehen.